Ich hatte die Baumreihe. Ich hatte die hinter der Baumreihe gelegene Ziegelbrennerei. Ich hatte die Länge der Ziegelbrennerei. Ich hatte die Tiefe der Ziegelbrennerei. Ich hatte das Dach der Ziegelbrennerei. Ich hatte die Dachrinnen der Ziegelbrennerei. Ich hatte das Fensterband der Ziegelbrennerei. Ich hatte die Ebene durchfahrenden Eisenbahnzug. Ich hatte das Fensterleuchten des Eisenbahnzugs. Ich hatte den Pfiff des Eisenbahnzugs. Ich hatte das Stehenbleiben des Zugs im Bahnhof. Ich hatte den Geruch des Nadelbaums. Ich hatte als Gehender die Bewegung der Nacht. Ich hatte das Sinken des Himmels. Ich hatte das Weiß des Automobils, die Schiffsfarbe. Ich sah mich nahe dem weißen Fahrzeug heller werden. Ich sah meine Haut angestrahlt. Ich hatte das Weiß der Nacht. Ich stand bei dem Wagen. Ich öffnete die Fahrertür des Wagens. Ich sah in den blauen Innenraum. Ich sah das blaue Lenkrad. Die leichte Wärme legte sich auf mein Gesicht. Ich stand in der Bewegung der Wärme. Ich schloss die Augen. Ich hatte das Blau. Ich hatte das weiße Automobil. Ich öffnete die Augen. Ich hatte den Übergang. Ich hatte den Wagen. Ich hatte die geöffnete Tür. Ich hatte die Grasnarbe in der Mitte des Fahrwegs. Ich hatte das Himbeergesträuch. Ich hatte die Taubnessel. Ich hatte den Stacheldrahtzaun. Ich hatte die Corona-Splitter entlang des Stacheldrahts. Ich hatte die Neigung der Ebene. Ich hatte das Hängeauslaufen. Ich hatte die Waldgrenze. Ich hatte das Waldgebiet. Ich hatte den Halbkreis der Hügel. Ich hatte das Nichtendende. Ich hatte das Kokain. Ich hatte den dunklen Wein. Ich schaute über die Weinfelder. Ich hatte das Schauen über die Weinfelder. Ich hatte die Septembernacht. Ich hatte den schwarzen Sommer. Ich fuhr der Stadt entgegen. Ich war der Autofahrer. Ich hatte das Fahren. Ich hatte die Signale des Rotlichts. Ich hatte im Rückspiegel das Blenden. Das Blenden blieb nicht gleich. Ich legte mich als heiterer Mann zur Ruhe, alterslos, ortlos, namenlos, heillos.